meine Frau von dem Zeitpunkt weg 6 Monate nur beim Sohn unten im Krankenhaus und ich mit dem Florian daheim. Also ich habe aber auch in die Arbeit gehen müssen. Die Familie hat natürlich unterstützt, so gut es geht, aber das ganze Pflegerische hat nur über uns funktioniert. Es wäre nicht anders möglich gewesen. Also ich habe da lange nicht umgehen können mit dem Ganzen. Also ich war hilflos. Für Familien ist es einfach schwierig, weil da die verschiedenen Rollenbilder zusammenkommen. Auf der einen Seite ein betroffenes Kind, auf der anderen Seite eine extrem besorgte Mutter, die eigentlich die ganze Zeit am liebsten bei diesem schwerkranken Kind verbringen möchte. Aber es gibt auch vielleicht noch Geschwisterkinder. Dann gibt es die Rolle des Vaters, der sehr häufig außen vor steht, weil er nicht weiß, wie er gut helfen kann. Da geht es um die parenterale Ernährung, die regelmäßig verabreicht werden muss. Da geht es darum, dass die Kinder in der Nacht oft zu wickeln sind, Eltern verlieren ihre Sozialkontakte, ihren Beruf. Dazu kommen eventuell finanzielle Schwierigkeiten. Also unsere Psychotherapeuten behandeln nicht das Kind, sondern die Familie. Also da sind dann, wenn es notwendig ist, die Eltern auch dabei. An sich ist es ja nicht konzentriert jetzt nur aufs Kind, sondern es ist familienorientiert. Also wir versuchen sehr früh nach Diagnosestellung schon einen Kontakt herzustellen mit, wir nennen das immer einer Mentorfamilie, einer Familie, die sich mit der Situation sehr gut adaptiert hat, die sehr gute Wege gefunden hat, damit umzugehen, die das professionell machen. Das ist der erste Schritt eigentlich, um überhaupt sich mit dem Krankheitsbild zu arrangieren. Für mich war es in meiner Kindheit und Jugend schwierig, niemanden zu kennen, der das Problem auch hat. Als man auf mich zugekommen ist und gefragt hat, könntest du dir vorstellen, mit einem zweiten eine Patientenorganisation zu gründen, war ich sehr schnell begeistert. Durch die Spritzen haben wir dann auf die chronischen Experten gekommen. Da ist dann eben der Tobias auch mal so weit gewesen, dass er sieht, dass es eigentlich wen anderen auch noch gibt mit so einer Krankheit. Da habe ich ganz offen sein können und wie ich halt bin und habe mich nicht verstehen müssen oder so. Die chronischen Experten wollen auf der einen Seite Ansprechpartner sein und bleiben für Patientinnen und auch, wenn es um Kinder geht, vor allem für deren Eltern. Das wird auch die Verbindung über mehr. Es ist, vielleicht gesagt, das ist wie eine Familie. Es ist halt, man fühlt sich einfach dort verstanden und ich fühle mich wohl, weil sich der Bub genau dort geben kann, wie er ist. Da braucht er sich nicht verstehen, weil da ist ja jeder gleich. Das war jeder eigentlich in Aufruhr und es war eigentlich so, dass ich von einem Tag auf den anderen, dass die einfach weg waren. Also meine Mutter und mein kleiner Bruder. Ich war natürlich einerseits traurig, weil vor mir keiner mehr da war wirklich, weil es hat keine Zeit gehabt. Der Papa hat arbeiten gehen müssen, die Mama war mit meinem kleinen Bruder im Krankenhaus. Ich war bei meinen Großeltern. Das halbe Jahr, wo meine Mama mit meinem kleinen Bruder im Krankenhaus war nicht einfach. Wenn ein Kind eine chronische Erkrankung hat oder auch eine akute, sehr schwere Erkrankung, dann ist es generell so, dass die Geschwisterkinder da sehr mitleiden können und dass sie das Second Victim sein können, das zweite Opfer sozusagen, weil die Familie stellt sich plötzlich mit allen Ressourcen, die ihr zur Verfügung stehen, auf das kranke Kind ein. Ja, ich habe ja nicht nur meine Eltern gehabt, ich habe auch Gott sei Dank meine Großeltern gehabt und halt die restliche Verwandtschaft. Sie ist nicht immer einfach, also er geht mir oft auf den Geist, muss man sagen. Er ist für mich ab und zu nervig, aber ich bin froh, dass er da ist und ich habe ihn gern. Den Familien, die dieses, man kann ruhig Schicksal sagen, ereilt, ein Kind mit Kurzdarmsyndrom, kann ich nur raten, dass es nicht so dramatisch ist, wie es sich im ersten Moment anfühlt. Da wünsche ich Ihnen vor allem für das erste Jahr sehr, sehr viel Durchhaltevermögen und Energie und den Gedanken beizubehalten, die Situation, so wie Sie sie jetzt vorfinden, bleibt nicht so, die wird besser. Die Kinder sollen und wollen ja ein möglichst normales Leben führen.
Unsere Aufgabe ist, ihr Leben so zu gestalten, dass es möglichst wenig Einschränkungen gibt. Die anderen Kinder machen da eigentlich gar keinen Unterschied. Also sie machen mit ihr alles ganz normal, sie spielen mit ihr und sie fragen dann schon, was ist das, was du da hast, aber sie spielen dann trotzdem ganz normal weiter und grenzen sie nicht aus wegen dem, was sie hat. Gott sei Dank, dass sie das so gemacht hat, dass sie bei uns bleiben will und dass sie das so super macht, auch mit der Krankheit, dass sie so froh ist und ja, das ist schon schön.